Hi. Lieber Boris, liebe Dattelner, zu eurem 10-jährigen Jubiläum wünsche ich euch alles, alles erdenklich Gute. Einen großen Blumenstrauß mit vielen, vielen guten Wünschen. Ihr habt Großartiges geleistet. Und wer kommt denn da? Alles dabei? Datteln, ich habe einen Blumenstrauß. Oh, Slipper, du hast die Masken vergessen. Schau mal, dieses Outfit. Was sollen denn die Großeltern denken, die nicht hier sind? Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag.